Bitte beachten Sie vor den Wartungsarbeiten, das Fahrzeug optimal vor dem Wegrollen zu sichern. Ziehen Sie unbedingt die Feststellbremse an und verwenden Sie Unterlegkeile. Verwenden Sie zu Ihrer eigenen Sicherheit mindestens einen Unterstellbock. Der Wagenheber wird nur zum Anheben und Ablassen eingesetzt. Lösen Sie nun die Feststellbremse wieder. Überprüfen Sie alle relevanten Bauteile im Bereich der Achse und der Pneumatik. Entfernen Sie die Belaghaltebügel. Der Kolben ist über die Nachstellwelle zurückzustellen, bis ein Klickgeräusch zu hören ist. Danach können die Bremsbeläge problemlos entfernt werden. Ermitteln Sie die Bremsscheibendicke mit einem geeigneten Messwerkzeug. Die Bremsscheibe darf die Mindestdicke bis zum Verschleißende des neuen Bremsbelages nicht unterschreiten. Prüfen Sie außerdem die Bremsscheibe auf Beschädigungen. Sind Beschädigungen an der Bremsscheibe erkennbar, muss diese gegebenenfalls gewechselt werden. Hier sind die Herstellervorgaben zu beachten. Entfernen Sie die Achsmutter, um die Bremsscheibe von der Radnabe ziehen zu können. Reinigen Sie die Sattelträgeraufnahme. Danach muss die Radnabe gesäubert sowie auf Beschädigungen hin überprüft und vor Montage einer neuen Bremsscheibe leicht mit einer nicht leitfähigen, hitzebeständigen und metallfreien Paste bestrichen werden. Trennen Sie die Scheibe vom Radträger und reinigen Sie anschließend die Anlagefläche. Überprüfen Sie das Lager auf Beschädigungen und Spiel. Befreien Sie die neue Bremsscheibe von Öl. Montieren Sie die Bremsscheibe auf den Radträger. Ziehen Sie die Schrauben handfest an. Schieben Sie die Bremsscheibe vorsichtig auf die Radnabe. Montieren Sie die Zentralmutter und ziehen Sie diese mit dem vom Hersteller vorgeschriebenen Anzugsdrehmoment an. Kontrollieren Sie den Scheibenschlag. Reinigen Sie die Anlage und Führungsflächen. Danach erfolgt der Auftrag einer dünnen Schicht einer nicht leitfähigen, hitzebeständigen und metallfreien Paste auf die Führungsflächen. Drehen Sie die Sattelschrauben mit dem entsprechenden Drehmoment fest. Vor der Montage des Bremszylinders muss die Gummidichtung auf Schäden überprüft werden. Die Muttern mit vorgegebenem Drehmoment anziehen. Verwenden Sie ausschließlich das beiliegende Zubehör. Um das Lüftspiel einzustellen, drehen Sie den Nachsteller zu, bis der Belag druckfrei anliegt. Dann ein bis zwei Klicks zurückdrehen und mit einer Leere das Spiel überprüfen.
Den Bremssattel mit Druckluft beaufschlagen und dann die Radträgerschrauben mit dem vom Hersteller vorgegebenen Drehmoment über Kreuz anziehen. Hinweis: Alle Wartungs- und Instandsetzungsarbeiten dürfen nur von ausgebildeten Fachkräften ausgeführt werden. Den Vorschriften der Fahrzeug- und Bremssystemhersteller für Reparatur und Wartung ist unbedingt Folge zu leisten.